Fußball ist für mich mein Leben Kölner Südstadt bedeutet für mich Heimat Jugend heißt für mich Ausbildung Fortuna heißt für mich Lieblingsverein an Karneval gehe ich als Nonne nach dem Spiel bis vor dem Spiel mein Lieblingskarnevalslied ist abgehend ich komme aus Hamburg Hamburg bedeutet für mich auch Heimat HSV oder Pauli beide ich kann das ausführen also ich habe in HSV gearbeitet und bei Pauli aufgewachsen Astra oder Köln